Oi, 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 oi. Ui, ui, jetzt wird's ganz pervers. Jetzt wird's ganz pervers. Uhu. So. Oi Mira, das Brieder wieder pumpenvoll. Komm mal schauen. Wie's kein Bier, Walliser Wein, Tequila oder Sappa Schnaps gsi? Sieben Flaschen Coron. Ja, Hoppeli, das ist nichts für dich. I, wieder also. Ein Hellroom-Projektor. Das ist ja geil. Oh. Und Hand. Oh ja. Da kann ich den greifen. Hier kann ich den greifen. So. Und jetzt, was haben wir da hier? Nachricht. Welcome, Agent. Things are not always as the same. Schön. Für nix. Da hier. Oh, Square. Wow, was schießt denn kaputt? Scheibe. Scheiben sind glassicher. Das ist nicht da hier. Oh, nein. Ah. Mal hier mal. Kann man hier Operation Training machen? Nein. Geht das nicht? Warum geht das nicht? Der Radiosender schießt mir höher an. Ja, das wissen wir ja. Jos, Telekinesi. Wow, ist das geil. Ja, Traxugo. Sag, ich bin wieder halb Hegel. Läuft die noch mehr? Oh shit, ich bin in meinem Auto. Ich bin in meinem scheiß Auto. Miau, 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 miau. Keine Ahnung, was muss ich machen? Gut, also. Los, oh, komme ich nicht dazu. Gut, was haben wir da? Oh, das ist ein Schlüssel. Oh, mit dem Schlüssel. Hallo. Hallo. Dann da hier. Ja, kannst vor- und zurückschalten. Gut, ja, schön, ja. Knopf drücken. Fest aufs Boden kleben, nachher den roten Knopf drücken. Da ist ein Gewehr. Da ist ein Gewehr. Meine fucking Greenscreen ist mir im Weg. Hör da vorne. Was ist da? Hallo? Ich komme nicht dazu. Was ist denn da oben? Oh, ui. Was ist das? Was steht denn da? Zodiac Model Z, Auto, Deploy, Report Shoot in Cloud. Okay, gut. Was ist das? Irgendeine Anleitung zu irgendetwas? How to arm your bomb. Eins, grün, zwei blau, drei gelb. Gut, schön. Der Schlüssel da drin. Dreh, ja, komm, ja. Der Parkplatz, der ist voll, da hätt sie zu mir gesagt, la la la, lauf dich noch mehr, ich seh schon nichts mehr, jetzt müsst fast blinde sein. Oh, ich has geil, ja, oh nein. Was, was? Nein, ah! Deploying secondary counter. But you Wo? must respect the class. Ah! I believe Oh, eine the future Bombe! brings us- Oh, Scheiße, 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 keine Bombe. Aber was mach ich? You need to cut those Ja, wires, Agent. ja, mit was? Mit was? Aha, mit Messer. Du hast mit dem Messer auf da hier. Gut. Shit, wo ist der Zettel? Erster grüner Draht. Ah! Ah ja, so. Ich sehe zuerst grün. Da, ah! Ja, aber nein! Champagner! Schau mal! Oh, Champagner! Oh, Party! Oh, schau, Schluck da! Grün! Grün! Blau! Hey, doch hier! Grün, blau, gelb! Mann! But you must respect the classics. Gelb. I believe defusing bombs Blau. is covered in basic training, yes? Grün. No Wow, shit. Oh, zum Glück geschafft. Ja, es ist die umgekehrte Reihenfolge gewesen. Ist gut, ja. Habt's gelaufen. Scheiß Hörkabel. Ah, da ist ein Schraubenschlüssel, der brauchen wir. Oh, wir haben ihn geholt. Und. Yes! Und wir haben die Abdeckung weg. Und jetzt so. Geht's an? Was? Wir haben die Abdeckung weg. Und jetzt was? Wir müssen der erste, der Rotknopf. Der Rotknopf. Scheiß roter Knopf. Drück jetzt so. Und machst jetzt da hier Bums oder was? Ja, machst du Bums oder was? Bums! Mach Bums! Nein, nicht next message. Oh, hier! Oh, Granate! So. Aha! Da, das sind Granaten. Ich erlade. Und schießen! Oh, was machst du? Nächste Dose drin und schießen! Ja, wo sind denn die Bomben? Ja, sind das richtig? Das sind doch Dosen. Ja, wo sind denn die Granaten? Hallo? Ah! Ah, ich muss die Dynamitstangen nehmen, wenn ich dazu komme. So, gut, jetzt, Achtung! Uah! Uah! Und jetzt! Hallo Jamesy, ist wieder Hegel! Oh, was geht? Oh, ich bin von einer Feuerwehrleiter hier. Oh shit. Wir müssen den Antivirus in dem Labor herausfinden. Und am besten machen wir das mit. Keine Ahnung. Was ist da drin? Was ist da drin? Was steht da? Hier ein langweiliger Scheiß. So, Nummer 3 hier. Da unten ist ein Sandwich. Ein Sandwich. Jetzt Spray ja. Oh, das sind Laserstrahlen. Schau. Wenn das Spray ist, das sind Laserstrahlen. Ja. Oh, Scheiße, ja. Das ist nicht gut. Oh, zuerst mal ein Kaffee trinken. Ja, Achtung! Was ist mit dem Schwamm? Na, wenn noch Scheibe wäre, kann ich jetzt noch waschen. Sandwich. Auf irgendetwas muss ich schiessen. Ich weiß nicht auf was. Ich auf dich am schiessen. Ja, acht auf die Gasflasche da. Ich habe keine Munition mehr. Das ist ja ein höherer Scheissdreck da. Ja. Oh! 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 Mach schnell den Laden zu! Da kommt Gas! Ich sehe meinen Ausschnitt. Du Schweinhol, hast du noch eins im Grill? Und hier ist Ihr Herzblatt! Oh nein, doch nicht! Oh! Oh, Kaffee trinken. Oh, da die nicht mehr. Oh! Oh! Boah, ist das kompliziert, Also, was muss ich jetzt hier machen? Ah, kann ich das so... Ah, ich kann das so rausnehmen, da, die Hörerkläpfe da. So, also, wir brauchen für das Experiment... Upsi, ups, upsla. GI in Form von Blau, Grün Blau und J Rot. Also, welche Flüssigkeit ist über Violett? Violett brauchen wir nicht. Blau? Da drin. Oh nein! Ah! So. Oh nein! Oh nein, was? Oh nein, was? Was? Was wird sie gespottet? Was? Wo? Wo? Oh, da bin ich! Ah! Ja, ich bin einer von den Top-Agenten. Ich habe das geschmeckt, dass einer von der Scheibe will schießen. So, gut. Hey, der letzte war definitiv zu viel gsi. Ciao zusammen, ich bin weg. Oh mein Gott! Ich bin voll im Agento-Film. Überall Patronen. Da. Oh. To die. Überall gehen die Löcher auf. Oh, da haben wir Raketen. Oh, oh, oh. That voice in your ear, they've no chance to save you. A mere puppeteer. Oh, das ist irgendwie magisch. Oh. Oh nein. Oh nein. Oh nein. Oh. Oh nein, el Bauer. Oh. Oh. Mach nix. Oh, Baba. Oh. I expect you to die. Wow, ist das krass. Oh, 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 oh. Oh, nein, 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 oh, ich versuche. Oh. I expect you to die. Magst du stehen? So komm, es geben wir ein Licht, ne? Der letzte wird immer noch mehr. In meinem Büch han es gespürt, schon seit Wochen.